Wenn du nicht schon sitzt, setz dich bitte hin. Jetzt zeige ich dir nämlich ein richtiges Gedicht von einem richtig berühmten Dichter. Es heißt "Wenn es Winter wird" und ist von Christian Morgenstern. In dem Gedicht heißt es, der See hat eine Haut bekommen. Was mag das wohl bedeuten, eine Haut? Ja, der ist zugefroren. Also los geht's. Wenn es Winter wird, von Christian Morgenstern. Der See hat eine Haut bekommen, so dass man fast drauf gehen kann. Und kommt ein großer Fisch geschwommen, so stößt er mit der Nase an. Und nimmst du einen Kieselstein und wirfst ihn drauf, so macht es klirr. Und titscher, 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 dirr. Heißa, du lustiger Kieselstein, er zwitschert wie ein Vögelein und tut grad wie ein Schwälblein fliegen. Doch endlich bleibt mein Kieselstein ganz weit auf dem See draußen liegen. Gut, jetzt weißt du, wie es geht. Jetzt sprechen wir es gerade nochmal. Wenn es Winter wird, von Christian Morgenstern. Der See hat eine Haut bekommen, so dass man fast drauf gehen kann. Und kommt ein großer Fisch geschwommen, so stößt er mit der Nase an. Und nimmst du einen Kieselstein und wirfst ihn drauf, so macht es klirr und titscher, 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 dirr. Heißa, du lustiger Kieselstein, er zwitschert wie ein Vögelein und tut grad wie ein Schwälblein fliegen. Doch endlich bleibt mein Kieselstein ganz weit auf dem See draußen liegen. Das heißt, wenn der Kieselstein auf den See fällt, macht es ein ganz lustiges Geräusch, das wirklich am ehesten wie ein Zwitschern klingt. Wenn du mal einen zugefrorenen See siehst, musst du das unbedingt mal ausprobieren, okay?